Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Oder Bro. Nein, Paco. Eltern Ja, ist nicht jung. Ja, ich Eltern ist weiß. nicht wach. Aber dann kann man doch einfach mal einen Weedshop vorbeigehen schauen, wenn sie ab und zu dort sind oder so. Dann packen wir es einfach hin, Mann. Und er sagt ihm: „Mann, was willst du?“ Und dann sag ich ihm: „Komm du her, du kleine Wichser.“ Und dann packen wir es so. Ah, ich hab Knarre für dich. Ja, was? Aber die ist krass. Ein Glock. Ja, Mann. Gib mir Glock, ich gebe ihm Beretta. Nein, ich muss schon Glock haben, Bro, man. Ich sehe nicht aus wie eine kleine Pussy, Mann. Ich bin der motherfucking OG from the Black, you feel me? Ein Weißt du, wer ich richtiger bin, Paco? OG schießt nicht. Ich bin der AJ. AJ, ja, sagt mir schon etwas. Deine Stimme kommt mir schon bekannt vor. Aber der Young Ich bin bei Ass. Vorher. Ah, du bist auch bei uns gewesen, gell? Ja. Aber du weißt, you know what I'm talking about, homie. Genau. Check it out, man. You Was feel ist me? deine AHV? 28. Hat aber keine Munition. Ja, man, das ist nicht So, so. was geben Rap Kid? Ah, Paco is back on the street. What's poppin'? Wenn jemand fragt, mein Name ist Washington. Ne? Ich bin neu geboren. Komm mal zum Weed Shop. Wir nennen dort ist genau in der gerade ab, Mann. Këto sene që mi thonë tash, du me ma shumë kritika. Nuk jom politika, po bëdut me hika politika. Se unë s'jom kaltë asari. Ylli flamur mirë nuk ri. Nuk ka hi me ndani fi që kite ka njoh si ku që zi. Qyre botën për na shkry. Do s'ta vendim se për lumin e velojna. Edhe histori milion na shkry. Vetim ja bojna, ka të se bilojna. Ki arru Wenn wir ein bisschen auf Lounge. AJ, ist mir auch Waffen mit Schalldämpfer, oder? Frag den Hero. Ah, Ich habe. weil die lassen den Laden einfach offen, traurig. Ja, ist für uns. Sie müssen ihn offen lassen wegen mir. Sie wissen, ich habe den gekauft, ich habe das Grundstück hier gekauft. Ich habe Das ist alles so lassen. OG. Komm, wir gehen rauf, Mann. Machen wir Billard-Event? Komm, wir gehen rauf. Das war da oben gewesen. Ganz Ja. oben. Ja. Ja. Das wissen viele gar nicht. Ah, ich probiere die ganze Zeit auf und zu zu machen, Bro, Mann. Nein, wenn im Film. Ich muss meinen Weedshop wieder zurückholen, Mann. Ja, die Zeiten laufen oder nicht? Ja, Bro, komm zu uns. Dann, wir kaufen ihn, dann kannst du ihn leiten. Let's go. Bro, du weißt, ich habe so hart gekämpft für den Weedshop im Fall. Weil es ist ja offen gewesen, wer ihn bekommt, nachdem du Malta bekommen hast. Ich habe da Konzept geschrieben und so. Und der einzige Grund, wieso ich es nicht bekommen habe, ist, weil LCN hat schon Weed-Route gehabt. Aber sonst hätte ich es bekommen. Ja, eigentlich haben wir die Weedroute gehabt und alles, aber alles gut. Ja, Der Weedshop ist noch eins, der ist hure Trash. Schau das so hier oben, der Helipad mit den Lichtern, das habe ich alles bauen noch. Ja, ich weiß. Hier ist noch eine Minibar, ich wollte noch mehr wollen eigentlich. Da unten wollte ich noch ein paar Hütten wollen machen noch. Nein, schau mal, nicht mal Geschirr abräumen. Gell, Mann, ich schwöre, hure Penners, Mann. Ich bin in meine alten Zeiten hier, Mann. Tust mir schon leid. Hast vieles verloren. Ja. Ja, well, Mann, Bro, ja, immer noch alles mehr oder weniger. Meine Immobilien, meine Ferrari-Sammlung, mein Heli habe ich noch. Bist du neuer Körper? Ja, mehr oder weniger, Mann. Weißt du, was am wichtigsten ist? Warte. Dass du gesund bist. Das Wenn du das hast, hast du alles. Ja. Das ist schön gesagt, Bro. Ich weiss Was noch, kann man wenn hier kaufen? Ich weiss noch, etwa vor 2 Jahren oder so, sind wir mal genau hierher, sind wir hierher gekommen. Dann haben wir den Chef eingepackt von der Bullen. Genau hier. Dann hat er hier müssen hocken und seine Frau nebendran. Und seine Frau war dann eine von uns gewesen. Und sie hat sich halt zusammen verknallt. Und wir haben vorher den Bullen eingepackt, wir haben ihr gesagt, sie soll hierher kommen. Dann sind sie hier gewesen, dann sind wir die Grünen dann, sind wir dann gekommen, hier 10 Leute, Mann, dann sind wir drumherum gestanden. Wir haben eine halbe Stunde hier ihm klar gemacht, was er in Zukunft für uns alles muss machen. Du weißt, wer wir sind. Und ich weiß auch, dass du auf der anderen Seite vom Gesetz stehst, sozusagen. Das ist ja so. Aber ich denke, also es geht ja vermutlich um mich und Tanja, oder? Dass sie das strikt aus ihrem Wortschatz behalten und ich meins aus meinem, wie sagt man so schön, Work-Life-Balance. Also, was für eine Fraktion haben die früher gehabt? CGF, die Grünen. Really? Die Grünen? Ja. Ganz früher, wo wir angefangen, als ich neu in die Stadt bekam hier, und ich so, wow, hure geil und so, hat mich hure geflasht, das ganze Schweizer Zeug und so. Ich nur Deutsch kennt, deutsche Städte. Und dann habe ich eben den Tyler kennengelernt gehabt, der war der OG gewesen von der Grünen, hat mir so richtig geflasht und so. Bro, du bist echt eine Legende, Bro. Jeder redet von dir in dem Stadt im Fall. Merci, Bro, merci, gib mir Mühe. So, zum Beispiel beim Weed Shop hat man einen versucht zu parkieren. Wir sind so an, weil dort steht ja gross dein Name auf dem Boden, gell? Ja, voll. Und dann wir so, hast du zahlt ab Paco, dass du parkieren darfst? Und er so, nein, was? Welcher Paco? Dann wir so, ja, der Pablo Costa, Alter. Und er so, ich kenn nur einen Paco Rabanne. Hure gut. Dann haben wir den eingepackt. Ja, ich sag dir, 50% von den Leuten, die in diesem Staat sind, kennen den Staat wegen dir. Nebenbei, ja, siehst du. Schau, die ist schon gut hier. Ja, also Guido, bis später. Ja, hast du meine Glocke noch? Ey, Ja, was? Merci. Ja, merci dir. Also Jungs, Was bis hast du später. gesagt, Basti? Oder gehen wir mit Hey, dem ciao. Geli. Hast du ein Geli?